Ich hab euch angelogen, jetzt kommt das letzte Lied. Doch sie wollte nie mit mir schlafen, also schlafe ich mit dir. Doch das ist gar nicht mal so schlimm, keine allzu große Qual. Doch lasst uns realistisch bleiben, wir sind zweimal zweite Wahl. Wir sind zweimal zweite Wahl, wir sind ein unattraktives Paar. Lass uns gemeinsame Hobbys entwickeln, man kann so wundervoll fernsehen mit dir. Vielen Dank, das war's.